Hallo allerseits und willkommen zum Kanalupdate für September und Oktober 2022. Ja, es liegen wieder sehr ereignisreiche Wochen hinter mir und auch einige ereignisreiche Wochen vor mir dieses Jahr noch. Und deswegen ist es wieder an der Zeit, dass ich euch in diesem Video ein bisschen darüber informiere, was ich so alles getrieben habe die letzten Wochen, woran ich gearbeitet habe, auf welchen Ausstellungen ich war, ja, und was es eben sonst so alles Neues gibt hier auf dem Kanal. Kommen wir gleich zu den Dingen, die demnächst anstehen. Es kommen 2 Modellbauausstellungen auf uns zu. Die erste Ausstellung wäre am 3. und 4. Dezember in Molsheim, das ist im Elsass in Frankreich, die Modell- und Figurenausstellung. Die wird organisiert von einem Internet-Modellbauverein namens AMI. Mit den Jungs bin ich ganz gut befreundet. Da war ich ja auch schon mal 2018 auf einer Ausstellung. Ja, klein aber fein das Ganze. Kann ich aber sehr empfehlen, weil es einfach mal ein ganz anderer Einzugsbereich ist. Das Elsass ist sowieso schön, gerade um die Jahreszeit. Da kann man vielleicht auch auf ein paar Christkindlmärkte gehen. Also definitiv einen Besuch wert, vor allem wenn man da, sag ich mal, relativ nah dazu wohnt. Also alle Leute aus Baden oder vielleicht auch aus dem Saarland, die können da, glaube ich, ganz gut vorbeikommen. Also ich bin gespannt und freue mich riesig drauf. Ja, und wenn ihr könnt, kommt's doch vorbei. Lohnt sich auf jeden Fall, auch wenn es eine kleine Veranstaltung ist. Aber die Größe sagt ja nichts über die Qualität aus. Also ja, solltet ihr da sein, dann sagt doch bitte Hallo oder Bonjour, je nachdem. Ja, und dann können wir uns ein bisschen unterhalten. Der zweite Ausstellungstermin betrifft meine Videomodel-Show. Ja, das möchte ich dieses Jahr natürlich auch wieder veranstalten. Und ja, da werde ich dann Mitte November wie gewohnt ein Ankündigungsvideo veröffentlichen, wo ich dann kurz und knapp genau erkläre, wie ihr mitmachen könnt, was ich da wissen muss und so weiter. Und dann wird voraussichtlich Mitte Dezember dann eben die Videomodel-Show als Live-Premiere hier auf YouTube auf meinem Kanal zu sehen sein. Ja, da werdet ihr dann aber bei Zeiten eben noch mehr erfahren in meinem Ankündigungsvideo. Aber ja, ihr könnt euch jetzt schon mal Gedanken machen, was ihr einreichen wollt. Ich würde mich auf jeden Fall sehr freuen, wenn es dieses Jahr wieder so eine große Beteiligung geben würde wie die Jahre zuvor. Das hat mich sehr beeindruckt. Ja, und ich denke, das Ganze hat sich sehr gut etabliert, wird gut angenommen und ich freue mich über jeden, der mitmacht. Egal, ob er ein Anfänger ist oder ein Profi, alle sind willkommen. Ja, aber wie gesagt, ich werde es noch näher erklären in einem künftigen Video. Dann möchte ich euch noch einen Rückblick auf 2 vergangene Veranstaltungen geben. Fangen wir mal mit den Augsburger Modellbautagen an. Die haben Ende September stattgefunden in Hirblingen. Ja, da war ich ja auch ein bisschen involviert, nachdem ich ja Mitglied beim Plastikmodellbauverein Augsburg bin, der das Ganze eben organisiert hat. Ja, war klein, aber fein, möchte ich mal sagen. Also für so eine kleine Veranstaltung war das Niveau der gezeigten Modelle wirklich äußerst hoch. Also ich glaube, da brauchen wir uns nicht verstecken. Der Flohmarkt war auch gut bestückt und wurde regelrecht geplündert von den Ausstellern und von den Besuchern. Also auch da war eigentlich nichts dran auszusetzen, würde ich mal sagen. Ja, und überhaupt, wir hatten echt viel Spaß. Also war echt ein tolles Wochenende. Ja, die alten Bekannten hat man mal wieder getroffen. Ja, und war einfach super, sich da mal wieder ein bisschen zusammenzusetzen und einfach über Modellbau zu reden und einfach ein bisschen Spaß zu haben. Ich habe ja gerade schon den Flohmarkt erwähnt. Auch da habe ich wieder ganz gut zugeschlagen. Das möchte ich euch natürlich auch nicht vorenthalten. Ich habe mir hier von Dragon den Panzer 3M geholt. Dann von Itellery den L6-40. Den habe ich zwar schon mal gebaut, aber das ist ein netter Bausatz. Den kann man auch gern mal ein zweites Mal bauen. Den Autoblinder AB41 habe ich bekommen, von Dragon dieses Figurenset und dann noch von AFV Club diese Messingpeilstangen. Ich glaube, das ist eine sehr nette Beute, also ja, wie gesagt, kleine Veranstaltung, aber trotzdem, man bekommt dann doch ganz nette Bausätze dort auf dem Flohmarkt. Während der Ausstellung wurden mir dann auch wieder zahlreiche Spenden überreicht, zum einen fürs Ferienprogramm, aber auch für mich persönlich. Das möchte ich euch natürlich auch nicht vorenthalten. Fangen wir gleich mal mit den Spenden fürs Ferienprogramm an. Ja, wie ihr sehen könnt, das war ziemlich viel und ich bin leider nicht mehr in der Lage,
diese Spenden dem jeweiligen Spender zuzuordnen. Das habe ich leider nicht aufnotiert. Und bevor ich da jetzt irgendwas verwechsel, zeige ich euch einfach die Spenden querbeet und danke allen Spendern eben kollektiv. Die Spender waren der Helmut, Hermann, Elmar, René, Heinz, Hans, Alexander und meine Freunde aus Frankreich von AMI. Ja, vielen Dank für eure großzügigen Spenden. Das bedeutet mir wirklich viel, dass das Ferienprogramm so eine breite Unterstützung erfährt und vor allem auch so eine anhaltende Unterstützung. Das ist echt super und das ermöglicht mir natürlich auch, diesen Kurs dann wirklich auf lange Zeit aufrechtzuerhalten. Also nochmal ausdrücklich an alle, vielen Dank für eure tollen Spenden. Und dann zeige ich euch noch kurz die Spenden, die für mich bestimmt sind. Fangen wir mal hier mit dieser amerikanischen M5-Pack an. Die hat mir der Alexander zukommen lassen. Vielen Dank, Alexander, du bist eine coole Socke. Und ich werde auf jeden Fall deine ursprüngliche Dioramen-Idee berücksichtigen, wenn ich das Ding dann mal baue. Ja, ist ein ziemlich komplexer Bausatz, AEV-Club eben, aber das mag ich eigentlich ganz gern. Deswegen eine gute Wahl. Vielen Dank, Alexander. Und die zweite Spende kam von meinen französischen Freunden von AMI, ebenfalls von AEV-Club. Ich weiß nicht, habe ich irgendwo mal gesagt, dass ich irgendwie ein Fan bin von AEV-Club oder ist das Zufall? Ich weiß es nicht. Jedenfalls, die haben mir hier diese deutsche M109 Panzerhaubitze zukommen lassen. Ist echt ein massiver Bausatz, ziemlich schwer. Also da habe ich einiges zu tun, glaube ich, wenn ich dann das Ding mal baue. Ja, super. Vielen Dank, Jungs. Ihr seid echt spitze und ich freue mich schon drauf, euch in Molsheim wieder zu treffen. Die zweite Veranstaltung, auf der ich in den letzten Wochen ausgestellt habe, war die 14. Internationale Modellbaumesse in Ried in Österreich. Ja, da brauche ich ja jetzt nicht so viel dazu sagen. War einfach wieder super beeindruckend und toll. Hat echt Spaß gemacht. Die hatten wieder, glaube ich, so ungefähr 20.000 Besucher an einem Wochenende. Also das ist wirklich eine große Veranstaltung, also eine Messe eigentlich. Ausstellung kann man das gar nicht mehr nennen. Eben auch mit dem großen Bereich eben Plastikmodellbau. Finde ich super. Also ich fahre da sehr gern hin. Super organisiert, ganz entspannt. Tolle Besucher auch und ich habe auch wieder ein paar neue, interessante Leute kennengelernt. Allein deswegen lohnt es sich eigentlich, dorthin zu fahren. Also ich kenne keine Messe, auf der ich jedes Jahr so viele neue Leute kennenlerne wie in Ried. Also echt schön da. Und ja, auch da habe ich wieder ganz gut zugeschlagen auf dem Flohmarkt und auch bei den Händlern. Zeige ich euch ganz kurz, was da so hängen geblieben ist. Hier von Dragon der Panzer 4G. Da fehlen zwar die Magic Tracks, aber das soll jetzt nicht das Problem sein. Dafür war der Bausatz ja auch entsprechend sehr, sehr preiswert. Dann von Dragon der Panzer 3J. Den habe ich zwar schon zweimal im Lager, aber ist ja mein Lieblingsbausatz. Also wenn ich den nicht mitnehme, dann ist irgendwas verkehrt. Und auch der war sehr preisgünstig, aber auch komplett dafür. Dann hier von Dragon das Sonderkraftfahrzeug 250-9 neu. Cooles Fahrzeug, auch relativ günstig, kann man mitnehmen. Dann von Svesta der BM21 Raketenwerfer, also dieser Gradwerfer. Ja, relativ neuer Bausatz von Svesta, der macht einen guten Eindruck. Und dann, und das wird vielleicht den einen oder anderen überraschen, von Hasegawa hier aus der Maschinenkriegerreihe, den Stingray. Den habe ich hauptsächlich deswegen mitgenommen, weil er sehr, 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 sehr preiswert war. 40 € für das Ding ist eigentlich geschenkt. Ich weiß noch nicht genau, was ich damit machen werde. Ich wäre nicht abgeneigt, den selber zu bauen. Also das Ding ist schon irgendwie interessant und der Bausatz ist echt toll. Hätte ich nicht erwartet. Also ja, wie ihr seht, ich habe tolle Schnäppchen gemacht dort. Auch in Ried sind mir wieder Spenden zugeflogen. Fangen wir mit der Spende fürs Ferienprogramm an. Die kam vom Michael. Der ist auch auf Instagram unterwegs mit einer Modellbauseite, die nennt sich Migo Modeling. Verlinke ich in der Videobeschreibung. Der hat mir einige Flugzeugbausätze zukommen lassen fürs Ferienprogramm. Die waren über bei seinem Flohmarkt
wollte er nicht mit nach Hause nehmen und hat sie dann gleich an mich weitergeleitet. Echt super, Michael, vielen Dank für die tolle Spende. So Flugzeugbausätze sind auch wirklich perfekt für die Kinder, also die sind ja immer gern genommen und beliebt. Vielen Dank, Michael. Wir sehen uns hoffentlich nächstes Jahr wieder in Ried. Die zweite Spende aus Ried war für mich persönlich bestimmt und stammt von einem meiner größten Unterstützer, nämlich dem Karsten. Der hat ja schon öfter was gespendet. Der lässt eigentlich immer irgendwas da für mich, wenn er mich trifft. Der hat mir hier von Revell den Schützenpanzer Marder dagelassen. Der Bausatz ist nicht ganz komplett, aber ich sag mal, man hat ja so diverse Restteile, beziehungsweise ja, in Zeiten des 3D-Drucks sollte das eigentlich kein Problem sein. Vielen Dank dafür. Und dann hat er mir auch noch 2 Bücher dagelassen. Der Karsten ist auch so ein alter Bücherwurm. Hier einmal über U-Boote. Sehr interessant, zu dem Thema hatte ich noch nichts. Und dann hier ein englisches Buch über die Ardennenoffensive. Sehr interessant auch. Das ist auch so ein Thema, da habe ich nicht so viel dazu. Ich finde eigentlich so rein thematisch alles ab 1943 ziemlich deprimierend, wenn ich ehrlich bin. Ja, trotzdem, man muss sich darüber informieren und früher oder später baue ich da natürlich auch was dazu. Und da ist das natürlich immer willkommenes Referenzmaterial. Ja, vielen Dank, Karsten. Wie immer sehr großzügig und genau auf meine Bedürfnisse abgestimmt. Vielen Dank dafür. Gut, damit wären wir mit dem Thema Ausstellungsrückblick soweit durch, aber nicht mit dem Thema Spenden. Ich hatte nämlich noch eine Spende erreicht, und zwar aus den Vereinigten Staaten, von meinem lieben Freund Adam Mann. Der eine oder andere wird ihn kennen. Der hat auch hier auf YouTube einen Kanal zum Thema Modellbau unter gleichem Namen. Der Kanal liegt zwar seit einiger Zeit ein bisschen brach, hat aber auch gute Gründe. Ich denke mal, jeder, der kleine Kinder zu Hause hat, wird wissen, dass man da nicht mehr viel Zeit hat für das Hobby und auch für Videos. Ja, aber früher oder später wird es dann wieder weitergehen. Jedenfalls, der Adam hat mir hier von Dragon diesen Panzerkampfwagen 4 Ausführung H zukommen lassen. Ja, cooles Teil, kann man immer ganz gut brauchen. Ist, glaube ich, mittlerweile auch relativ selten. Deswegen freue ich mich da ganz besonders drüber. Weiterhin hat er mir hier von T-Rex diese ganz frühen Panzer 1 Ketten zukommen lassen. Er war nämlich bei deren Entwicklung beteiligt. Ganz interessant, so gewissermaßen so ein persönliches Geschenk. Sind meine ersten 3D gedruckten Ketten von T-Rex und ich muss sagen, echt beeindruckend. Also bei der Qualität vermisst man Friol überhaupt nicht. Also muss ich echt sagen, klasse. Bin ich gespannt, was da in Zukunft noch auf uns zukommt. Ja, und dann hat er mir noch hier eine Werkzeughalterung zukommen lassen. Die hat er selber ja, gezeichnet und auch gedruckt mit seinem Drucker. Jeder, der einen Adam kennt, weiß, dass er ein bisschen eine Obsession hat mit diesen deutschen Werkzeughalterungen, die eben an den Wehrmachtsfahrzeugen dran waren. Also wenn ihr da irgendwas wissen wollt zu dem Thema, welche Typen es da gab oder ja, was da auch auf dem Markt verfügbar ist an 3D gedruckten Teilen, Fotoets-Teilen und so weiter, schaut einfach mal auf seinen Kanal vorbei. Der Link ist in der Videobeschreibung. Da erfahrt ihr mehr, als ihr wissen wollt zu dem Thema. Ja, und auch das ist so eine kleine persönliche Hommage. Er konnte es einfach nicht lassen, mir eine von seinen Werkzeughalterungen zuzusenden. Finde ich ganz witzig. Ich werde das Ding auf jeden Fall in Ehren halten und ich überlege auch gerade, ob ich es nicht sogar lackieren sollte und auch ein bisschen altern sollte. Mal sehen. Auf jeden Fall sehr nette Spenden, Adam. Ja, du weißt, wie ich das wertschätze und ich freue mich darauf, dich irgendwann mal wieder persönlich zu treffen. Schauen wir uns jetzt an, welche Projekte ich seit dem letzten Update abschließen konnte. Ich war zwar sehr fleißig in den letzten Wochen, aber mir ist es dennoch nur gelungen, diese eine Figur hier zu bemalen. Ja, die habe ich euch ja auch schon vor einer Weile in dem Video näher gezeigt, als Produktvorstellung, also so noch im Rohzustand. Das ist der RLI Trooper
von Model Creator. Ist eine 3D gedruckte Figur, ein Prototyp, daher noch nicht ganz perfekt an einigen Stellen, aber dennoch gut genug, um es dann eben auch mal so fertig zu bemalen und auch mal zu zeigen. Im Zuge der Produktvorstellung habe ich die Figur ja schon versäubert und grundiert gehabt und dann konnte ich auch gleich mit der Bemalung loslegen. Da habe ich erstmal alle sichtbaren Hautpartien mit Revell Matt 35 Hautfarbe grundiert. Da nehme ich gern die Airbrush und der Farbton, den finde ich eigentlich sehr passend. Bei anderen Farbherstellern sind die Hautfarben immer eher zu gelblich oder ein bisschen so Schweinchenrosa. Mag ich nicht so gern. Der Revell-Farbton ist sehr treffend, finde ich. Zum Schattieren der Hautpartien nehme ich dann immer sehr gerne die Hautfarben von Life Color. Da gibt es ja so ein ganzes Farbset. Die sind eigentlich auch ganz gut und auch kompatibel mit den Revell-Farben. Also mag ich ganz gern. Ja, dann habe ich einfach noch die Details bemalt, also Augen, Augenbrauen, Haare und dann eben die Uniform. Da war natürlich die Herausforderung das Tarnschema auf der Uniform, eben dieses berühmte Brushstroke Pattern, was eben bei den Rhodesiern im Einsatz war. Da habe ich sehr viel Mühe reingesteckt und ich finde auch, dass ich es sehr gut getroffen habe diesmal. Dummerweise ist mir dann aber ein ziemlich doofes Malheur passiert. Durch den falschen Einsatz von matten Klarlack und einem Ölfarbenwash wurde die Figur am Ende nämlich sehr, sehr dunkel und das ärgert mich doch ziemlich. Der eine oder andere wird jetzt vielleicht sagen, es sieht trotzdem gut aus, wenn der Typ auch so ein bisschen schmutzig und abgeranzt aussieht. Das passt ja auch ganz gut zu dem Einsatzmuster dieser Soldaten damals, die ja doch längere Zeit im Busch da umeinander gehopst sind. Ja, aber es war trotzdem nicht das, was ich mir vorgestellt habe und vor allem ärgert es mich, dass ich eben von dem Tarnschema kaum noch was sehen kann, weil das wirklich so dunkel wurde. Ich habe jetzt auch versucht herauszufinden, woran das lag. Bin mir nicht ganz sicher. Ich vermute, das ist einfach eine ungünstige Kombination gewesen aus eben diesem matten Klarlack, der vom Finish her eben sehr rau war und eben auch stellenweise noch Ölfarbenwash, was eben nicht ganz getrocknet war und da noch so ein bisschen raussiffen konnte aus irgendwelchen Ritzen. Und es hat sich dann irgendwie so verbunden und man konnte es auch nicht mehr irgendwie entfernen oder rückgängig machen, das Ganze. Also, ich werde meine Lehren draus ziehen. Ein Bekannter von mir hat ja auch mir mal nahegelegt, bei Figuren grundsätzlich keinen matten Klarlack zu verwenden und ich sehe jetzt auch wieder mal warum. Also, werde ich mir merken für künftige Figuren, dass ich das eben eher sein lasse mit dem Klarlack. Weil es doch einfach eine große Fehlerquelle sein kann. Aber dennoch, am Ende, es sieht schon ganz passabel aus und ich habe die Figur ja auch schon auf der Modellbaumesse in Ried dabei gehabt und habe es da ausgestellt. Also es ist ja vorzeigbar, auch wenn es eben nicht genau das ist, was ich mir irgendwie vorgestellt hatte. Schauen wir uns jetzt an, welche Projekte ich in Arbeit habe. Hier das K5E Eisenbahngeschütz von Dragon im Maßstab 1:35. Da kann ich wieder keinen Fortschritt vermelden. Ich bin in den letzten Wochen leider einfach nicht dazu gekommen, da irgendwas groß angelegt zu starten. Ist jetzt mittlerweile auch ein Jahr her fast, seitdem ich dran gearbeitet habe, das letzte Mal. Also es wäre jetzt mal allmählich wieder angebracht, damit weiterzumachen, wobei es eigentlich auch unnötig ist, sich da irgendwie Druck zu machen. Also wenn die Zeit reif ist, geht es damit auch weiter. Und das ist so ein großes Projekt, das darf auch einfach ein bisschen Zeit beanspruchen. Mehr Fortschritte kann ich für den Jagdpanzer IV Bodybuild vermelden, den ich hier auf YouTube zusammen mit Panzermeister 36 unternehme. Da habt ihr ja vor einiger Zeit schon unser erstes Update-Video zu diesem Projekt gesehen, wo wir eben erklären, wie wir diesen Bausatz von Dragon eben jeweils gebaut haben. Da sind ja doch einige Probleme zu beheben, vor allem eben hier das Kanonenrohr. Darum habe ich mich auch vornehmlich gekümmert seit dem letzten Update. Ist ein ziemlicher Hickhack gewesen, aber jetzt ist es fertig und sieht auch gut aus. Ja, und wenn euch da die Details dazu interessieren, dann schaut euch einfach nochmal das erste Update-Video dazu an. Im Zuge dieses Bodybuilds wollen wir auch ein Diorama bauen
und das soll auch ein zweites Fahrzeug integriert werden. Wir haben uns auf das Sonderkraftfahrzeug 250 neu geeinigt von Dragon. Gibt es natürlich unterschiedliche Varianten. Ich habe mir jetzt hier die Variante Strich 1 ausgesucht, also die ganz normale Schützenpanzer-Variante. Den Bausatz habe ich auch schon öfter mal gebaut in der Vergangenheit, also ich habe schon gewisse Erfahrungswerte. Trotz seines Alters geht er relativ gut zusammen. Detailmäßig könnte er aber im Innenraum ein bisschen ausgeklügelter sein, sage ich jetzt mal. Also vor allem das Getriebe ist hier nur angedeutet und da bin ich momentan noch am Überlegen, wie ich das optisch ein bisschen aufwerten kann. Eventuell werde ich das ganze Ding scratchen müssen oder ich suche mir aus meinen Restteilen, sage ich mal, diverse Komponenten, die dem Getriebe relativ ähnlich sehen, damit man wenigstens das Ding irgendwie andeuten kann. Weil so wie es im Bausatz drin ist, geht das leider gar nicht. Also das ist mir viel zu einfach gestrickt. Wie ich das dann am Ende genau mache, weiß ich noch nicht. Das werdet ihr dann aber in einem künftigen Update zu diesem Projekt dann sehen. Genauso wie beim Jagdpanzer 4 werden wir dann auch eine Besprechung machen, wie wir eben diese Halbkette dann gebaut haben. Und dann habe ich auch noch ein neues Projekt angefangen, steht wieder unter dem Zeichen des Ukraine-Krieges. Und zwar wird es hier ein Diorama mit einem ukrainischen T-64 BV. Ob es einem jetzt nun gefällt oder nicht, das Thema bewegt mich sehr. Und das Ganze manifestiert sich dann eben auch modellbauerisch mit so einem Projekt. Das Für und Wider habe ich ja schon in früheren Kanalupdates diskutiert. Brauche ich jetzt hier nicht nochmal drauf eingehen. Kurz zusammengefasst, ich mache einfach das, was mir gefällt und was mich interessiert. Und wenn es anderen nicht gefällt, ist es für mich auch in Ordnung. Es ist nur meiner Meinung nach nicht notwendig, mich dann dafür persönlich anzugreifen oder zu beschimpfen. Weil, wie gesagt, ich mache das, weil es mich interessiert. Und wenn es einen nicht interessiert, braucht es ja nicht anschauen. Also ihr könnt auch gerne diesen Teil hier überspringen, wenn euch das irgendwie aufregen sollte oder wie auch immer. Nun zum Modell. Ich habe für den T-64 BV den Bausatz von Trumpeter verwendet. Der passt meines Erachtens sehr gut für diese Fahrzeuge, wie sie eben gegenwärtig bei der ukrainischen Armee verwendet werden. Mit Sicherheit gibt es da mittlerweile auch ein paar kleinere Änderungen technischer Art, die der Bausatz vielleicht nicht berücksichtigt hat, weil der einen Rüststand aus den 80er Jahren darstellt. Deswegen weiß ich nicht, wie korrekt jetzt das Modell ist am Ende. Also für mein Empfinden ist es ziemlich korrekt, aber ich kann mich da auch täuschen. Ist jedenfalls ein wunderschöner Bausatz. Geht auch wirklich sehr gut zusammen, obwohl er doch ziemlich komplex ist mit einer hohen Teileanzahl. Aber es passt alles gut und die Details sind prima. Ich habe lediglich das Geschützrohr ersetzt. Das ist jetzt aus Kunststoff, nicht so der Burner. Da habe ich ein Alurohr von Aber verwendet. Da kommen dann auch noch einige Fotoätzteile ran und so weiter. Das ist relativ aufwendig, aber auf jeden Fall um Welten besser als das Rohr im Bausatz. Wie ihr sehen könnt, ist das Modell schon lackiert und gealtert. Bei der Lackierung bin ich so vorgegangen wie immer. Also erst habe ich mal alles schwarz grundiert und danach kam die eigentliche Farbgebung drauf. Diese ukrainischen Fahrzeuge sind oft getarnt mit ziemlich komplizierten Tarnmustern, aber die gibt es auch einfach nur in grün und dafür habe ich mich hier entschieden. Für den Grünton habe ich eine 50-50 Mischung aus Revell Matt 65 Bronzegrün und Revell Matt 39 Dunkelgrün verwendet. Das ist ein ziemlich treffender Farbton, finde ich. Ja, und damit habe ich eben das Modell gespritzt. Auf Vorbildfotos dieser Fahrzeuge kann man erkennen, dass diese Blöcke der Reaktivpanzerung oft leicht unterschiedlich lackiert sind, also in verschiedenen Grün- und Olivtönen. Und ich fand, dass das ein sehr interessantes Detail ist und das habe ich hier auf das Modell eben auch übertragen. Ist einfach optisch interessant und eben auch tatsächlich so in der Wirklichkeit. Anschließend habe ich dann alle übrigen Details noch bemalt. Sonderlich viel ist da nicht zu tun. Dann konnte es auch schon an die Endmontage gehen. Ich habe ja die Ketten und die Laufrollen und auch diese Seitenschürzen separat lackiert, damit ich da einfach besser hin kann. Und
das habe ich dann eben alles noch zusammengeklebt, Abziehbilder drauf und dann eine Schicht Klarlack drüber. Dann konnte es auch schon an die Alterung gehen. Die leite ich immer mit einem Ölfarbenwash ein. Das betont einerseits die Details und andererseits bringt es schon mal so eine gewisse Grundverschmutzung aufs Modell. Ja, dann kamen die Lackschäden drauf. Die habe ich teilweise aufgemalt mit einem feinen Pinsel, aber auch aufgetupft mit einem Stückchen Schaumstoff. Was ich ergänzend dann auch immer noch sehr gern mache, ist das ganze Modell mit Revell Matt 91 Eisen noch trocken zu malen. Das bringt noch so einen gewissen metallischen Glanz aufs Modell, was ich sehr schön finde. Danach ging es weiter mit den Verschmutzungen. Ich möchte dazu sagen, dass der Prozess hier noch nicht ganz abgeschlossen ist. Ich habe erstmal nur so eine gewisse Grundverschmutzung oder Grundverstaubung aufs Modell gebracht. Und zwar mit meiner bewährten Methode. Erde aus dem Garten vermischt mit Wasser, Holzleim und einem Tropfen Spüli. Und das Ganze eben stark verdünnt mit Wasser, dass es wie so eine Art Dreckwash ist. Und damit habe ich dann das Modell erstmal so ein bisschen eingesaut, einfach damit mal so eine Grundverschmutzung eben draufkommt. Viele ukrainische Fahrzeuge haben oft so improvisierte Markierungen und das habe ich auch hier aufs Modell gebracht. Und zwar an den Seitenschürzen habe ich jeweils ein paar dieser Blöcke der Reaktivpanzerung eben in den Landesfarben lackiert und zwar eben auf die Verschmutzung drauf. Finde ich ganz interessant, wenn so ein Modell eben verschiedene Schichten hat sozusagen. Das bringt einfach eine gewisse Tiefe aufs Modell und man kann eben erkennen, dass eben diese Länderkennung sozusagen erst später eben aufgebracht wurde und dementsprechend einfach ein bisschen frischer aussieht wie der ganze Rest vom Fahrzeug. Und das letzte, was ich jetzt bisher an diesem Modell gemacht habe, ist das Tarnnetz am Turm. Das wollte ich aufs Modell bringen, weil das auf vielen Vorbildfotos so zu sehen ist. Und ich finde, das ist ganz interessant. Ich habe auch noch nie ein Modell mit so einem Tarnnetz bisher ausgestattet. Also das war auf jeden Fall ein Novum für mich. Leute, die das öfter machen, die kennen bestimmt einige Tricks und auch Hausmittelchen, um so ein Tarnnetz herzustellen. Ich habe jetzt hierfür ein Tarnnetz-Set von Mantis verwendet. Das hat ganz gut funktioniert. Das besteht aus eben diesem Netz. Sieht ein bisschen aus wie so eine grün gefärbte Mullbinde. Und da liegen dann auch noch so diese kleinen Schnipsel bei, die man dann da eben in dieses Netz einarbeiten kann. In der Packung ist ziemlich viel Material dabei, also man kann damit, würde ich mal sagen, 2 Fahrzeuge auf jeden Fall ausstatten damit. Also von dem her ist es ganz okay. Und wie gesagt, gut funktioniert hat es auch. Also ich bin auf jeden Fall zufrieden damit. So, wie funktioniert das Ganze? Ich habe das Netz erstmal entsprechend zugeschnitten und dann die Teile, die ich verwenden wollte, in verdünntem Weißleim eben getränkt und dann aufs Modell eben drapiert. Während es dann noch feucht war, habe ich dann diese kleinen Fetzen ebenfalls eingetaucht in den verdünnten Holzleim und dann eben da auf dem Netz eben platziert und auch so in das Netz eben so reingesteckt. Ist eine ziemliche Sisyphus-Arbeit, wie man sich vorstellen kann, da jeden Fetzen einzeln aufzutragen, aber irgendwie, das ist irgendwie so eine Zen-Tätigkeit irgendwie, also weiß nicht, da finde ich meine innere Ruhe. Von dem her war es nicht unangenehm, muss ich sagen. Ja, mittlerweile ist es getrocknet, hält auch ziemlich gut. Und ich werde das natürlich noch farblich ein bisschen nachbehandeln, vielleicht mit der Airbrush und so weiter. Und ja, wie gesagt, das Fahrzeug muss noch ein bisschen mehr verschmutzt werden. Hinten noch ein paar Rußspuren hin, vielleicht noch ein bisschen mehr Dreckspritzer und so weiter. Also der Alterungsprozess ist noch nicht ganz abgeschlossen. Soviel zum Panzermodell, jetzt noch ein paar Worte zum Diorama an sich. Auf dem Diorama sollen 4 Figuren Platz finden. Zum einen diese beiden salutierenden Kinder von Paracel Miniatures. Paracel Miniatures kommt aus Vietnam. Die haben sehr interessante Riesenfiguren im Angebot. Da konnte ich ja auch schon für mein erstes Ukraine-Krieg-Diorama meine Figuren beziehen. Schöne Qualität, interessante Themen, also das kann man auf jeden Fall gut brauchen. Ja, und die Panzerbesatzung,
Die ist von Valkyrie, auch Resinfiguren. Ja, und die sollen wirklich explizit ukrainische Panzersoldaten darstellen. Da habe ich eine Figur ein bisschen abgeändert, dass der dann eben auch zurückgrüßt. Ja, war jetzt nicht so ein Riesenaufwand, aber ich wollte eben, dass da so eine gewisse Interaktion zwischen den Figuren eben stattfindet. Ja, welche Komponenten haben wir noch hier auf dem Diorama? Die Randsteine sind von Gero Design. Die habe ich ja auch schon in früheren Projekten ganz gut verwenden können. Der Straßenbelag, das ist einfach nur Mörtel. Habe ich einfach glatt gestrichen und so trocknen lassen. Und die Textur ist auf jeden Fall so schon mal ganz gut, so als Asphalt. Der Maschendrahtzaun und das Wohnhaus kommen von Diodump. Diodump hat sehr schönes Zubehör im Angebot, kann man für alles Mögliche verwenden. Dieses Wohnhaus passt ja vom Stil auch sehr gut in den Zweiten Weltkrieg, aber wenn man das optisch ein bisschen, sag ich mal, abändert, kann man das auch für die heutige Zeit sehr gut verwenden. Ich habe jetzt da zum Beispiel hier eine Satellitenschüssel von Mini-Art befestigt und ja, schon sieht es einfach modern aus. Das ist eigentlich ganz interessant, was so eine kleine Ergänzung ausmachen kann. Die Straßenlaterne ist von HD Models, 3D gedruckt, auch ein schickes Teil. Ja, und diese PO2-Mauer, die ist ja ganz typisch im ehemaligen Ostblock, die ist von Evolution. Resin, schön detailliert, konnte man hier sehr gut einarbeiten. Wie ihr sehen könnt, bin ich hier gerade in der Bemalungsphase. Relativ aufwendig, weil hier einfach viele einzelne Komponenten zu bemalen sind. Ich habe auch das Haus noch nicht angeklebt. Das ist hier so zum Herausnehmen. Das Ganze ist auch ein bisschen so versenkt, wie man sehen kann, weil das Gebäude war mir irgendwie gefühlt einfach zu hoch. Der T64 ist an sich ein sehr flacher Panzer und wenn dann das Haus so groß ist, das fand ich nicht so schön. Deswegen habe ich das ein bisschen in den Sockel so rein versenkt. Ein weiterer Grund, warum ich es noch nicht angeklebt habe, ist folgender. Ich möchte ja noch innen die Fenster gestalten. Darum ist hier unten noch offen, dass ich da noch rein kann und eben die Scheiben einbauen kann und auch die Vorhänge und so weiter. Das liegt dem Bausatz von Diodump auch bei, dieses Zubehör. Bei der Lackierung und Alterung des Hauses habe ich wieder mal die Haarspray-Methode ausprobiert. Ich habe die vor einigen Jahren schon mal getestet und war nicht so beeindruckt. Hier dachte ich mir aber, bei dieser großen Fläche könnte die Haarspray-Methode wirklich eine Erleichterung sein. Und deswegen habe ich es hier auf jeden Fall nochmal verwenden wollen. Und wie man sieht, hat ganz gut funktioniert. Ich habe jetzt hier auch ausschließlich Revell-Farben verwendet. Und die lassen sich ziemlich gut damit kombinieren. Ich weiß nämlich, bei meinem früheren Versuch habe ich das Modell, was ich da eben so altern wollte, mit AK-Farben lackiert und das hat nicht so gut funktioniert. Aber mit Revell-Farben geht es anscheinend etwas besser. Wie bin ich hier vorgegangen? Also wie immer habe ich das Gebäude erstmal schwarz grundiert. Dann habe ich das Gebäude mit verschiedenen Holzfarben praktisch bemalt. Und dann eben Haarspray drauf, eine Schicht und dann kam eben dieses Blau und Grün drauf. Und sobald es trocken war, bin ich dann hergegangen und habe eben diese Abplatzer eben erzeugt mit einem feinen Borstenpinsel und auch mit Zahnstochern und so weiter. Und es ging eigentlich ganz gut. Die Revell-Farbe hält nämlich ziemlich gut, also man muss dann auch wirklich die Oberfläche ziemlich bearbeiten, bevor da was passiert und somit kann man da sozusagen nicht aus Versehen zu viele Abplatzer erzeugen. Also ich bin jedenfalls ganz zufrieden damit und ich werde das auch in Zukunft öfter verwenden können. Ja, alles in allem bin ich mit dem Projekt in den letzten Wochen sehr gut vorangekommen. Und ich denke auch, dass da in den nächsten Wochen auch mein Fokus drauf liegen wird, dass ich da eben dieses Diorama dann, ich sag mal,
noch vor Ende des Jahres fertigstellen kann. Alles klar, schauen wir uns jetzt noch an, welche Bausätze abgesehen von Spenden und Messekäufen bei mir reingeflattert sind. Ja, wie ihr sehen konntet, wieder ein buntes Allerlei, wenn auch ein bisschen figurenlastig, aber mir geht's so, wenn ich irgendwo sehe, dass Figuren im Angebot sind, dann bin ich da ganz schamlos und greife einfach zu. Ja, zum Beispiel diese russischen Soldaten von Live Resin, die sind natürlich besonders interessant, kann ich natürlich auch für diverse künftige Dioramenprojekte zum Thema Ukraine-Krieg gut verwenden. Dann von Bravo 6 die rhodesischen Silo-Scouts, muss ich kaufen, also da gibt es ja eigentlich kein Wenn und Aber für mich. Ja, und dann noch ein paar Römer und so weiter, antike Themen, immer faszinierend, also auch da schlage ich zu, vor allem wenn ich da sehe, dass da fette Rabatte am Start sind. Dann habe ich mir natürlich auch noch den neuen Unimog von ICM geholt, war auch ein Muss, nachdem ich ja in dem Video über meine Wunschbausätze auf Platz 1 eben den Unimog hatte. Ja, und kaum ein Jahr später gibt es dann auch einen Unimog-Bausatz auf dem Markt. Finde ich ganz witzig. Ich habe irgendwie das Gefühl, dass die Jungs von ICM hier zuschauen und sich vielleicht auch ein paar Notizen machen für künftige Bausätze. Also so oder so, wenn es nicht der Fall sein sollte, ist mir auch egal. Ich habe jetzt meinen Unimog bekommen und da habe ich auch vor, den in dem Video mal näher zu zeigen, einfach so als Bausatzbesprechung. Ja, was habe ich mir sonst noch so geholt? Den ungarischen Turan-Panzer von Bronco. Den hatte ich schon länger auf dem Schirm, aber irgendwie hat es nie geklappt, den zu kaufen. Bis jetzt eben. Hat unter anderem den Grund, ich habe den Verdacht, dass Bronco irgendwie aufhört zu existieren. Ganz viele Online-Händler schreiben rein, dass Bronco aus ihrem Sortiment rausfällt. Ich weiß nicht genau, was der Grund ist. Gehen die Konkurs, wegen Reichtum geschlossen, keine Lust mehr. Ich weiß nicht, was bei Bronco los ist, aber sieht nicht gut aus. Und dann dachte ich mir, bevor ich jetzt dann in 2-3 Jahren auf eBay ganz viel Geld dafür bezahlen muss, hole ich mir ihn lieber jetzt einfach zum regulären Preis und habe ihn dann und kann den Turan dann bauen, wann immer ich will. Ja, worauf könnt ihr euch jetzt freuen in den nächsten Wochen? Ich habe noch diverse Bausatzbesprechungen in der Hinterhand. Teilweise habe ich die schon vor einigen Monaten gefilmt, aber eben noch nicht veröffentlicht bisher. Hat sich einfach noch nicht ergeben irgendwie. Auf Patreon sind die schon zu sehen, aber ja, die werden jetzt eben in den nächsten Wochen mal veröffentlicht werden. Ja, weiterhin werde ich mich dann intensiv mit meinem Ukraine-Krieg-Diorama beschäftigen. Das möchte ich relativ zeitnah auf jeden Fall zum Abschluss bringen. Und sonst hätte ich mal wieder Lust, ein bisschen was zum Thema Figuren zu machen. Ich habe ja noch einige römische Figuren, da möchte ich ein kleines Diorama bauen zur Schlacht am Harzhorn. Da habe ich so eine Figurengruppe bestehend aus Figuren von Alexandros und von Soldiers. Die sind, glaube ich, ganz gut kombinierbar. Damit werde ich mich auch demnächst mal befassen, denke ich mal. Ja, und wie schon eingangs erwähnt, werde ich Mitte November ein Ankündigungsvideo machen, wo ich genau erkläre,
wie die Teilnahme an der Videomodel Show abläuft, was zu beachten ist, welche Informationen ich brauche und so weiter. Also das wird Mitte November kommen, dann habt ihr ein paar Wochen Zeit, eure Beiträge einzureichen und dann schätze ich mal Mitte Dezember ist dann die Videomodel Show fertig und wird eben als Live-Premiere dann Sonntagabend gezeigt werden, vermute ich mal. Aber wie gesagt, Näheres werdet ihr dann in dem Ankündigungsvideo erfahren. Gut, damit wäre jetzt eigentlich alles gesagt. Ich habe keine Themen mehr. Ja, damit sind wir am Ende des Kanalupdates. Ich hoffe, euch hat es gefallen. Vielen Dank fürs Zuschauen, euer Hamilcar Barkas.